Hoi mitenand und willkommen zu einem neuen Video über Alltagssituationen. Diesmal gehen wir zusammen einkaufen. Auf Schweizerdeutsch, mir gönd zäme go poste. Poste bedeutet einkaufen, go poste go bedeutet einkaufen gehen. Im heutigen Video gibt's drei Situationen. Wir haben drei verschiedene Dialoge. Der erste wäre im Supermarkt, der zweite wäre auf dem Markt, auf dem Wochenmarkt, und der dritte Dialog ist in der Bäckerei. Ich denke, das sind so Standardsituationen, die jeder von uns kennt, und ich hoffe, dass sie für euch hilfreich sein werden. Das Transkript dieser drei Dialoge könnt ihr mit dem Link in der Beschreibung runterladen. Die Wortschatzliste und noch mehr ähnliche Inhalte findet ihr auf meiner Patreon-Seite. Falls euch mein Video gefällt, gebt mir doch einen Daumen hoch, liked mein Video, schreibt was in die Kommentare oder folgt meinem YouTube-Kanal, das würde mich sehr freuen. Also, dann wünsche ich euch viel Spaß. Dialog 1 im Supermarkt. Entschuldigung, darf ich Sie etwas fragen? Ja, wie kann ich Ihnen helfen? Ich suche Bio-Vollkornhaferflöckli. Können Sie mir sagen, wo die sind? Die sind in der Abteilung, wo die Müsliprodukte auch sind. Wenn Sie da hinterher laufen, im zweiten Regal rechts, auf der linken Seite. Dort habe ich eben schon nachgeschaut, aber ich habe sie nie gesehen. Ah, ja stimmt. Jetzt kommt's mir in den Sinn. Excuse. Wir haben eben letzte Woche die Produkte ein bisschen umplatziert. Sie sind jetzt neu, immer noch im zweiten Regal, aber ganz rechts aussen, etwa in der Mitte. Ah gut, dann gehe ich noch mal schauen. Übrigens wären im Moment gerade auch die Schweizer Haferflöckli Aktion für 1,50 auf 500 Gramm. Sie sind am gleichen Ort. Oh, sehr gut, das habe ich nicht gewusst. Merci vielmals für den Tipp. Gern geschehen. Auf Wiedersehen. Adieu. Dialog 2. Auf dem Markt. Grüezi wohl, kann ich Ihnen helfen? Grüezi, ja, ich hätte gern ein Kilo Äpfel und ein halbes Kilo Rüebli. Sehr gern, wär da alles? Ich möchte auch noch 2 Kilo Herdöpfel, bitte. Gern. Kommt noch etwas dazu? Was brauche ich noch? Ah, ich brauche noch Kohlräbli. Dort nehme ich gern 3 dazu. Da bitte. Wir hätten auch noch Böllen im Spezialangebot. Die sind frisch aus der Region. Entschuldigung, was sind Böllen? Aha, das sind Zwiebeln. Ah, okay. Ich bin mir noch nicht gewöhnt an den hiesigen Dialekt. Dann nehme ich gern 500 Gramm, bitte. Da wär dann alles, danke. Da kommt schnell, da bin ich mir sicher. Da macht 15 Franken. Da bitte. 10 plus 5, 15 Franken. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Adieu. Dialog 3. In der Bäckerei. Grüezi, was hätten Sie gern? Grüezi, ich hätte gern ein dunkles Pfündeli, 2 Bürli und 4 Gipfeli. Gern. Haben Sie sonst noch einen Wunsch? Ich muss schnell überlegen. Haben Sie schon unsere hausgemachten Nussgipfel oder Hefestollen ausprobiert? Oh, das ist eine gute Idee. Bitte geben Sie mir 3 Nussgipfel. Meine Eltern besuchen mich heute noch Mittag. Dann können wir da mit einem Kaffee zum Zvieri nehmen. Da ist immer fein. Darf sonst noch etwas sein? Nein, danke. Für heute habe ich alles. Dann wär's achtzehn Franken fünfzig, bitte. Ich has grad genau. Vielen Dank und noch einen schönen Tag. Auf Wiedersehen. Merci, adieu.